Hallo, meine sehr verehrten Damen und Herren. Hier ist also mal wieder das Gerhard Müller Radio. Jetzt hat mir der Pascal gleich drei E-Mails geschickt, weil heute sein Freund Geburtstag hat und da will er das Gott bewahre Europa hören. Und das ist ja auch ganz wichtig, sich das klar zu machen. Das Lied handelt von Europa, dem Kontinent und nicht von der EU. Wer braucht schon EU-Diktatur, die uns knechten und geißeln will? Ja, also Pascal, da wird mein Feierabend jetzt mal wieder im Arsch sein, wegen diesem. Das ist ja nicht bloß die Ansage zu machen, sondern dann das Video dann auch fertig zu rendern und dann hochzuladen. Aber besser der Feierabend im Arsch als wie ganz Deutschland und ganz Europa. Und da müssen wir echt was dagegen tun. Und dein Freund, wo heute Geburtstag hat, der tut ja da was dagegen. Also, jetzt lesen wir mal den Brief vor. Hallo, sehr geehrter Herr Müller. Ich möchte mich erst einmal vorstellen. Mein Name ist Pascal und ich bin 22 Jahre alt. Ich habe durch Zufall Ihren Kanal entdeckt, weil ich Schlagerfan bin und mich sofort in Ihre Musik verliebt. Ebenfalls habe ich ein paar Freunden Lieder von Ihnen gezeigt. Diese waren sofort begeistert, vor allem die Lieder Gott bewahre Europa und Brausepulver im Bauch haben es Ihnen angetan. Mein guter Freund Nico Grapentin hat am 8. Mai Geburtstag und ich würde es mir wünschen, wenn Sie ihm Geburtstagsgrüße geben könnten und ihm das Lied Gott bewahre Europa vorsingen könnten, da er selbst in der Politik tätig ist und er das Lied wunderbar findet. Ich wäre Ihnen dafür sehr dankbar und Sie würden sogar mehrere Fans wirklich sehr glücklich machen. Könnten Sie noch bitte folgende Freunde grüßen? Martin Isaac, Moritz Bettge, Lukas Slippy, Jonas Kock, Pascal Pohlmann, Steven Klinge, Olga Isaac. Mit freundlichen Grüßen, Pascal und Freunde. Also am herzlichen Glückwunsch, adieu, lieber Nico. Und das ist wirklich eine ganz wichtige Sache, wenn du dich da politisch so engagierst, um unser Deutschland und unser Europa zu retten. Ja, jetzt haben wir noch die Zeit dazu, aber wir dürfen nicht abwarten, bis es zu spät ist. Jetzt können wir noch was tun. Und auch dasselbe Lied, Gott bewahre Europa, hat sich Nanni gewünscht. Im Juli und August, da hat jemand Geburtstag und haben wir da schon gratuliert. Aber zuvor gratulieren sollen wir hier in diesem Fall nicht. Aber jetzt nenne ich halt mal diesen Text hier. Hallo lieber Gerhard, ich bewundere, mit welcher Leidenschaft du Musik produzierst und auch wie viele Texte dir so einfallen. Würdest du mir einen riesigen Gefallen tun und drei meiner liebsten Menschen Geburtstagsgrüße senden? Das ist Holgi, meine Cousine Mimi, sowie meine Schwester Tina. Sie haben im Juli und August Geburtstag. Das Lieblingslied von Holgi ist übrigens Gott bewahre Europa. In Zeiten von Brexit ja so eine wichtige Botschaft. Liebe Grüße, Nanni. Dann können Sie ja, wenn Sie Geburtstag haben, sich einfach mal das Geburtstagslied da von mir anhören. Alles Gute zum Geburtstag heißt es ja und ist auch auf YouTube verfügbar. Und Nico Grapentin, wo sich da so arg politisch engagiert, das ist eine ganz wichtige, gute Sache, was Sie da machen. Und ich wünsche Ihnen viel Erfolg und viel Spaß nun mit Gott bewahre Europa. Thank you.
starken Willen werden wir alles überstehen, fest entschlossen und verdrossen. Kann niemand gegen uns bestehen. Wir reichen uns die Hände, reißen nieder tausend Wände, denn zusammen in unserem Namen, da erreichen wir die Wände. Bewahre Europa, lass uns alle fest zusammenstehen, gemeinsam neue Wege gehen, auf dass wir uns alle hier als freie Menschen wiedersehen. Gott bewahre Europa. Dieses schöne Abendland, brüderlich vereint und Hand in Hand, sind wir ein starkes Band für alle Zeit, freies Abendland, freies Europa. Der dunklen Nächte. Wir sind Menschen, haben Rechte, unsere Werte, unsere Kultur. All das verteidigen wir nur. Unsere Freiheit bewahren. Millionen von Jahren freier Willen ist unantastbar. Stellen wir uns jeder Gefahr. Gott bewahre Europa. Lass uns alle fest zusammenstehen, gemeinsam neue Wege gehen, auf dass wir uns alle hier als freie Menschen wiedersehen. Gott bewahre Europa, schütze dieses schöne Abendland, brüderlich vereint und Hand in Hand sind wir ein starkes Band für alle Zeit, freies Abendland, freies Europa.